Ludisia discola ist als Juwelorchidee oder Blutstengel bekannt. Ihr natürliches Verbreitungsgebiet erstreckt sich von China über Sumatra bis auf die Philippinen. Es werden Sorten mit bräunlichen und grünen Blättern angeboten. Ludisia discola eignet sich für helle Standorte mit Morgen-, Abend- und Wintersonne. Die pralle Mittagssonne des Sommers verträgt sie nicht. Während dieser Zeit darf sie auch halbschattig stehen. Zu viel Sonne führt zum Ausbleichen der Blätter, bei Lichtmangel können sie reingrün werden. Ein ganzjährig warmer Standort mit mindestens 15 Grad Celsius während des Winters ist ideal. Die Juwelorchidee wächst terrestrisch, also im Boden wurzelnd. Es können Fertigmischungen für Kübel- oder Zimmerpflanzen verwendet werden. Pur oder aufgelockert mit Sand, Tongranulat, feiner Pinienrinde und Pinskies. Gut eignet sich ein Mix aus dorffreier Gemüseerde, etwas Sand und Pinskies. Gießen, die Erde muss zwischen den Wassergaben gut an, aber nicht austrocknen dürfen. Schaunässe verträgt Ludisia discola nicht. So wird gedüngt, monatliche Gaben mit Flüssigdünger von April bis September reichen. Im ersten Jahr nach dem Kauf oder Umtopfen muss nicht gedüngt werden, da Fertigsubstrate vorgedüngt sind. Die Juwelorchidee vermehren, Ludisia discola lässt sich durch Stecklinge oder Teilung vermehren. Stecklinge können nach dem Schnitt eingetopft werden. Damit sie anwachsen, sind Temperaturen ab 20 Grad Celsius ideal.